Schaukeln, schaukeln, auf und ab ist schön. Wurscht lässt der blöde Wind mir durch alle Zehn. Alter, ich finde Wachtmeister Barbrady genießt seine Zeit in der Schule viel zu sehr. Ja, sollte er denn nicht nur das Lesen lernen? Schaukeln, schaukeln, auf und ab ist schön. Wachtmeister Barbrady, was tun Sie denn da?